Ja, hallo Freunde. Das ist das erste Mal, dass ich auf YouTube heute mit euch rede. Nach einer kurzen Umfrage auf Instagram habe ich mich jetzt dazu entschieden, das auf Deutsch zu machen, weil die meisten Leute einfach deutsch sind, denke ich, die meine Videos gucken. Daher wird es auf jeden Fall besser ankommen. Und ich habe mich auch direkt dazu entschieden, dass es so bleiben wird. Heißt, Content, der in Zukunft kommt, wo ich mit euch laber, wird auf Deutsch bleiben. Tut mir leid für die Leute, die kein Deutsch reden. Ihr müsst dann auf die Subtitles leider ausweichen. Aber darüber wollte ich im Generellen heute mit euch mal kurz drüber reden, kurz mal ein paar Themen anschneiden, was ich dieses Jahr geplant habe, was der Plan für den Channel ist und für mich generell. Denn, wie im letzten Video wahrscheinlich schon gesehen, falls ihr die Videos guckt und das nicht das erste ist, was ihr seht, was mich trotzdem natürlich mega freuen würde, denn willkommen, hallo. Aber im letzten Video habe ich ja schon angekündigt, die Suzuki geht weg. Ich habe letztes Jahr schon meinen A-Schein gemacht und daher sehe ich, so hart es klingt, keinen Sinn mehr, jetzt die Suzuki zu behalten, weil es ist halt eben ein pures A2-Motorrad, die aufzumachen hat gar keinen Sinn. Klar, dann hat sie 95 PS, aber die gibt es ja auch mit 114 und das ist einfach unsinnig, das zu machen. Die wird für A2 verkauft auf 48 PS weiterhin. Und vor 2 Wochen habe ich mich dazu entschieden, das dann auch zu machen. Die Suzuki ist inseriert, wartet auf den Käufer. Sprich, falls hier irgendjemand Interesse hat, aus NRW kommt oder von mir aus auch weiter weg, keine Ahnung. Suzuki ist drin. Auf eBay findet ihr die. Ich kann den Link unten gerne mal reinpacken. Und danach kommt was Größeres. Was genau, steht jetzt noch nicht fest. Es sind 3 Modelle in Planung, beziehungsweise 3 Modelle habe ich in Aussicht. Und welche davon genau es wird, mache ich einfach davon abhängig, welches Angebot gerade besser ist, wo Preis-Leistung einfach passt. Und ich denke mal, wenn ich alles Probe gefahren bin von den dreien, kann ich mich da auf jeden Fall ein bisschen besser entscheiden. Und das wird, denke ich, auch einen Großteil davon ausmachen, was ich für dieses Jahr dann plane. Für den Channel generell, weil das werde ich dann halt einfach vom Motorrad abmachen, was ich kaufe. Da das dann natürlich auch den Fahrstil, den ich dann weiter einschreite, bestimmt. Sprich, wenn es ein Supersportler wird, wird bestimmt viel mit längeren Kurven und Ausfahrten kommen. Wenn es keine Supersportler werden würde, dann sehen die Videos wahrscheinlich ähnlich aus wie jetzt mit der Naked. Aber das ist ja jetzt erstmal dahingestellt, weil das Motorrad ja noch nicht feststeht. Aber das werden wir dann sehen. Ähm, Dafür muss die Suzuki erstmal verkauft werden. Das ist das allerletzte Video mit der Suzuki. Daher würde ich auf jeden Fall mal sagen, dass ihr euch den Sound nochmal schön gebt und genießt, weil den werdet ihr auf YouTube auf jeden Fall nicht mehr hören. Es sei denn, ihr guckt natürlich die alten Videos, aber neue Videos werden mit der Suzuki auf jeden Fall nicht mehr kommen. Sie steht vor der Tür, ich fahre sie nicht mehr. Sie wartet nur noch auf einen Käufer, der sie mitnimmt. Da ist einfach dann auch zu schade, sie jetzt die ganze Zeit weiterzufahren, wenn ich jetzt eh plane, die zu verkaufen. Und 2 Motorräder kann ich leider mir nicht leisten. Ich würde die Suzuki natürlich behalten als Zweitbike, wenn ich könnte. Kann ich aber leider nicht. Ich bin Student, ich kann mir nur ein Motorrad leisten. Und mache YouTube ja auch nur zum Spaß. Noch. Keine Ahnung, vielleicht ändert sich das in 10 Jahren. Wer weiß, was da kommt. Aber aktuell sind wir ja wirklich noch mega klein. Wobei ich sagen muss, dass ich auch schon ein bisschen stolz darauf bin, dass ich jetzt in den 8, 9 Monaten hier fast, ja, wir sind noch nicht bei den 500, aber wir sind auf einem guten Weg hin. Und ich finde, für YouTube ist das echt nicht schlecht. Also ich bin da ganz schön stolz drauf. Ich mache die Videos ja nur, weil es mir Spaß macht. Die Pure Sound Videos, die ich bis jetzt gemacht habe, waren ja auch der ganze Grund für den Channel. Ich habe mich ja damals dazu entschieden, die Videos zu machen, weil ich es einfach bei anderen Creatoren mega geil fand. Und ich finde den Sound von der Suzuki einfach Bombe. Und habe dann gesagt, ja, ich mache das einfach auch. Habe mir ein Mic gekauft, die Kamera die schon. Und habe dann einfach angefangen, die Videos zu machen. Aber nach ein paar Umfragen, ein bisschen Feedback, weiß ich jetzt, dass Pure Sound Videos alleine es nicht bringen werden. Und ihr auch mehr Content haben wollt, wie Motovlogs oder sowas in die Richtung. Heute ist jetzt ein Voice-Over, einfach weil ich noch kein Motovlog-Setup habe. Ich habe zwar das Sena-Mic im Helm, aber ich glaube nicht, dass das so Bombe ist. Daher ist es heute noch ein Voice-Over und in Zukunft werde ich mich dann um ein Setup in meinem Helm kümmern. Und dann wird auch mehr Motovlog-Content kommen, beziehungsweise überhaupt erstmal Motovlog-Content kommen. Und wie ich das genau mache mit dem Pure Sound Content, werde ich dann gucken, ob ich es abwechsle oder ob ich einfach mache, wie ich lustig bin. Aber ich denke, das mache ich dann auch abhängig von eurem Feedback, wie ihr die Videos findet, was ihr besser findet, was gut ankommt. Das sehen wir dann.
Und ich bin mega aufgeregt für die Zukunft mit dem Motorradfahren, weil ich nicht weiß, welches Motorrad mich dann begleitet. Das werden wir dann bald sehen. Ich plane nämlich bis spätestens März dann das neue Motorrad mir zuzulegen, pünktlich zur Saison, dass wir dann pünktlich anfangen können und dann einmal, zweimal die Woche auch Videos posten, auf YouTube spezifisch. Auf Instagram und TikTok ist es ja momentan relativ aktiv und das fehlt jetzt halt in YouTube noch, dass das ein bisschen ausgebaut wird, aber das kommt dann ja noch. Genau. Genießt einfach noch die letzte Fahrt mit der Suzuki und ich melde mich bei euch. Ihr werdet noch was hören. Falls ihr up to date bleiben wollt, was das angeht mit dem Thema neues Motorrad oder was die Pläne sind für die Videos jetzt erstmal generell in naher Zukunft, könnt ihr auf Instagram gucken. Da, glaube ich, ist das meiste, was an Infos rausgeht. TikTok ist mehr so ein bisschen Trash, aber das meiste geht da wahrscheinlich über Instagram. Da lege ich gerade auch ein bisschen mehr Fokus drauf, dass ich da ein bisschen mehr Liebe und Mühe reinstecke. Und sonst, bis dahin, genießt den Sound und wir hören uns. Bis dann.